Hallo zu einem neuen Video vom Festdichter. Heute geht es allerdings mal nicht um ein Gedicht zum Geburtstag oder zur Hochzeit, sondern heute habe ich ein kleines Lied, das ich eigentlich nur auf jeden Fall aufzeichne, in der kleinen Hoffnung, dass vielleicht irgendjemand dabei ist bei meinen Zuschauern, der Kontakte hat zu guten Sängern, die auch singen können, im Gegensatz zu mir. Und weil mir einfach mal wieder ein Lied eingefallen ist, nach einiger Zeit, dass ich einfach aufgeschrieben habe, was gut zum Thema Party passt, zum Ballermann, Mallorca, Urlaubsfeeling und so weiter. Das Problem dabei ist, dass müssen wir eine Frau singen, dieses Lied, oder sollte eine Frau singen. Ich sing es zwar jetzt trotzdem, obwohl ich keine Frau bin, aber ja, es geht um die Liebe, um den Ballermann und um eine Fliege. Eine kleine Fliege. Storben. Eine kleine Fliege, die gestorben ist. Mit Traum. Okay. Falls du vor Schreck wegrennen solltest, weil du mein Gesang nicht ertragen kannst, kann ich das verstehen. Aber achte nicht rein auf den Gesang, achte auf die Melodie, den Text. Und wenn du jemanden kennst, der das singt, singen gerne singen würde, auf dem Ballermann zum Beispiel, als Partyhit oder sonst was, dann darf er sich gerne an mich wenden. Ich denke, es wird einen Weg geben, mich zu finden. Gerne auch einen Kommentar schreiben, dann kann ich mich melden. Okay, ich fange einmal an. Das heißt, eine kleine Fliege ist gestorben. Okay. Ich sitze am schönen Mittelmeer. Ein Angler, der schaut zu mir her und bietet mir eine kleine Fliege an. Er sagt sie beißen, heute gut und du brauchst nur ein bisschen Mut, dann geht bei dir auch ganz schnell einer ran. Ich schaue ihn an und sage dann, Oh Gott, die kleine Fliege ist gestorben. Das macht mir Sorgen. Aber erst morgen, denn heute habe ich für Sorgen keinen Platz. Heute angle ich mir lieber einen Schatz. Dann gehe ich zum Ballermann und schaue die heißen Ballermann und setze mich in eine heiße Bar. In meinem Glas, da schund ein Tier, das war gerade noch nicht hier und dann wird es mir ganz schnell, sondern klar. Ich schaue sie an und sage dann, Oh Gott, die kleine Fliege ist gestorben. Das macht Sorgen. Aber erst morgen, denn heute habe ich für Sorgen keinen Platz. Heute angle ich mir einen süßen Schatz. Und plötzlich steht er neben mir mit zwei alkoholfreiem Bier und lächelt mich ganz unverhohlen an. Dann schaut er in mein Glas hinein und sagt, das kann's doch wohl nicht sein. Ich werde schwach. Ein Traum von einem Mann. Er beugt sich vor, nah an mein Ohr. Die arme kleine Fliege ist gestorben. Das macht mir Sorgen. Aber erst morgen, denn heute habe ich für Sorgen keinen Platz. Heute schlägt nur noch mein Herz für dich, mein Schatz. Wow, heute hat er für Sorgen keinen Platz. So angelt man sich einen süßen Schatz. Okay, das wird wahrscheinlich kein großer Schlagerhitz, aber ich denke, von Ballermann ist das ein lustiges Lied, das man mit vielen getrunkenen, angetrunkenen, gut gelaunten Leuten singen kann. Vor allem dann, wenn man wieder zusammen groß fahren kann. Vielleicht nicht von Ballermann, vielleicht auch für den Goldstrand in Bulgarien, glaube ich, ist der Goldstrand, wo halt die Partyszene ist. Vielleicht gibt es auch in Deutschland eine Partyszene. Und falls du jemanden kennst oder das Lied singen möchtest, mit etwas besseren gesanglichen, stimmlichen Fähigkeiten, dann gerne schick mir eine Nachricht. Irgendwie wirst du mich finden. Ich glaube, ich habe auch noch eine Webseite online, Gedicht zum Geburtstag.de. Das sind auch meine Kontaktdaten dann auch zu finden. Ja, okay, also das war's für dieses Video. Ich hoffe, Text und Melodie haben dir wesens gefallen. Gesang sehr wahrscheinlich nicht. Das kann ich gut verstehen. Aber ja, ich freue mich, dich beim nächsten Video zu sehen. Bis bald. Dein Festdichter. Ciao, ciao.